stood there wondering now how to defeat the devil. Und ich stehe dort und ich wundere mich, wie ich diesen Drachen besiegen kann. Not so much the devil, now the dragon. Also nicht den Teufel so sehr, sondern diesen Drachen. The dragon over your territory. Den Drachen über deinem Territorium. So as I was wondering, Und ich habe mich das gefragt. now the word of the Lord came to me. Da kam das Wort des Herrn zu mir Giving a strategy to defeat the devil. und gab eine Strategie, diesen Teufel zu besiegen. And the strategies are the very keys that the Lord Jesus Christ himself used to battle against the devil. Und diese Strategien sind Schlüssel, die der Herr Jesus Christus selbst benutzt hat, um gegen den Teufel zu kämpfen. Now this entire strategy is found in Ezekiel chapter 28, Und diese gesamte Strategie finden wir im Hesekiel 28, verses 12 to 19. Vers 12 bis 19. Do you have your good old-fashioned Bibles? Habt ihr eure guten altmodischen Bibeln? All right, please turn to Ezekiel chapter 28. Also lasst uns mal aufschlagen, Hesekiel 28. In every single verse from 12 to 19, In jedem einzelnen Vers von 12 bis 19 there are 10 keys to defeat the devil. gibt es 10 Schlüssel, den Teufel zu besiegen. That is the Jesus pattern. Und das ist das Muster von Jesus. So we are not going to read all the scriptures, Wir lesen nicht die ganzen Schriftstellen, but you please take note of them. aber bitte merkt sie euch. All these 10 keys are based on that scripture. Alle diese 10 Schlüssel basieren auf dieser Schriftstelle, Because in that encounter I had, weil in der Begegnung, die ich hatte, it was explained to me all these keys. wurden mir alle diese Schlüssel erklärt. Now the keys are in contrast to the character of Lucifer. Und diese Schlüssel sind im Kontrast zu dem Charakter von Luzifer. If you look at those scriptures Wenn ihr euch diese Schriftstellen anschaut, from 12 to 19, von 12 bis 19, it describes to us how Lucifer was made. die beschreiben uns, wie Luzifer geschaffen wurde. What are his characteristics? Was sind seine Charaktereigenschaften? His strong points. Was sind seine Stärken? And because of all his good strong points, Und aufgrund all dieser guten Stärken now he fell. fiel er. When he fell, Und als er gefallen war, all his good points became corrupted. wurden all diese guten Eigenschaften verdorben. Now to defeat the devil, Um den Teufel zu besiegen, you need to be of the same character as how he was before the fall. musst du den gleichen Charakter haben, den er hatte, bevor er abgefallen war. Then you can counter the enemy. Dann kannst du den Feind überwinden und begegnen. Ezekiel chapter 28 verses 12 to 19. Hesekiel 28, 12 bis 19. Verse 12 says, Im Vers 12 heißt es: you were the seal of perfection, full of wisdom and perfect in beauty. Du warst das vollendete Siegel voller Weisheit und vollkommen an Schönheit. So key number 1. Schlüssel Nummer 1. You must be perfect and complete in Christ Jesus, lacking nothing. Du musst vollkommen und perfekt sein in Christus Jesus, ohne Mangel. James chapter 1 verse 4. Jakobus 1, Vers 4. You must be complete Du musst vollkommen sein in Christ in Jesus. Christus Jesus. The Bible tells us very Die clearly. Bibel sagt uns sehr klar. If you read the books of Ephesians and Colossians, Wenn man das Buch Epheser und Kolosser liest, it tells us who we are in Christ Jesus. und diese Bücher sagen uns, wer wir in Christus Jesus sind. You must meditate them Ihr müsst über diese Bücher nachdenken, because you are complete in Christ Jesus. weil ihr in Christus Jesus vollkommen seid. That understanding must not only rule your mind but also rule your heart. Und dieses Verständnis darf nicht nur in deinem Verstand sein, es muss in dein Herz regieren. That is putting on the helmet of salvation. Und das ist es, was es bedeutet, den Helm des Heils aufzusetzen. This is the first key to defeat the devil. Und das ist der erste Schlüssel, den Teufel zu besiegen. Where he fell,
you must be lifted up. Wo er gefallen ist, musst du erhoben sein. Secondly, Zweitens, the scripture says die Schrift sagt, that you were in Eden, the garden of God. du warst in Eden, dem Garten Gottes. Verse 13. Vers 13. He was in Eden and then he fell. Er war in Eden, dann ist er gefallen. So now, key number 2. Schlüssel 2. You must learn to dwell in Eden. Ihr müsst lernen, in Eden zu verweilen. How do you do that? Wie macht man das? 2 Corinthians chapter 6 verse 16. 2. Korinther 6, Vers 16. It tells us that you are the temple of God. Da steht, dass ihr der Tempel Gottes seid. God dwells in you. Gott lebt in dir. He walks in you Er wandelt in dir. and he talks in you. Er talks. Talks Und with er you. spricht durch dich. You are the temple of God. Du bist Gottes Tempel. So being the temple of God, Und jetzt, wo du der Tempel Gottes bist, you must guard your body, musst du deinen Leib bewahren living a life of holiness. und ein Leben in Heiligkeit führen. When you do that, Und wenn du das tust, you are living in the Garden of Eden. lebst du im Garten Eden. Now, when you are in the very place from which Satan fell, Und wenn du an dem gleichen Ort bist, von dem Satan gefallen war, you are reigning and ruling with Christ Jesus. dann regierst du und herrschst du mit Christus Jesus. That is the foundation for your victory. Das ist die Grundlage für deinen Sieg. That is why it is the most important first point is you must be complete in Christ Jesus, lacking nothing. Und zuallererst, der erste Schlüssel ist, du musst vollständig, vollkommen sein in Christus Jesus, keinen Mangel haben. Key number 3. Nummer 3, Schlüssel 3. Ezekiel 28:13 says, Hesekiel 28, 13 sagt, every precious stone was your covering. jede Art von kostbaren Edelsteinen war deine Decke. Lucifer was covered with 10 kinds of precious stones. Luzifer war bedeckt mit 10 Arten besonderen Steinen. And those 10 kinds of precious stones was beauty for him. Und diese wunderbaren 10 Steine waren seine Schönheit. And because of that, he fell. Und aufgrund dessen fiel er ab. So now, our key number 3. Schlüssel Nummer 3 jetzt. Be covered with the 12 precious stones that was on the breastplate of the high priest. Sei bedeckt mit diesen 12 kostbaren Steinen, die auf der Brustplatte der hohen Priester waren. Exodus chapter 28, 2. Mose 28, verses 15 to 20. Verse 15 bis 20. Now those 12 stones on the breastplate of the high priest represents Diese 12 Steine auf der Brustplatte vom Hohepriester repräsentieren the 12 kingdom principles of heaven. die 12 Prinzipien des Königreiches der Himmel. The 12 kingdom principles of heaven are found in Matthew chapter 5, 6 and 7. Matthäus 5, 6 und 7 finden wir diese 12 Prinzipien des Königreiches der Now you Himmel. must be covered with that. Und damit musst du bedeckt sein. That is your breastplate of Das righteousness. ist deine Brustplatte der Gerechtigkeit. That will protect you from all the fiery dart or the attack of the devil. Das wird dich von den ganzen feurigen Angriffen des Feindes bewahren. Now listen everybody. Hört mir genau zu. Lucifer was covered with 10 kinds of stones. Also Luzifer war bedeckt mit 12 Arten von Steinen. With those stones he walked in the kingdom of God. Und mit diesen 12 Steinen läuft er im Königreich Gottes. Now those stones became corrupted. Jetzt wo waren diese Steine plötzlich verdorben. He's cast down. Er wird niedergeworfen. Now for you to defeat the devil, Und dass du den Teufel besiegen kannst, you cannot be on this earth level. kannst du nicht auf dieser Ebene, dieser irdischen Ebene sein. You must be lifted high up Du musst erhoben sein, to where he was formerly. da wo er vorher war. And you must be covered with the stones. Und du musst mit den Steinen bedeckt sein. Not 10, Nicht 10,
12. 12. That is why on the breastplate of the high priest there were 12 stones. Deswegen waren auf der Brustplatte des Hohenpriesters 12 Steine. Practice the principles of the kingdom of God. Das sind die Prinzipien des Königreiches Gottes. Number 4. Nummer 4. And verse 13 says, the workmanship of your timbrels and pipes were prepared in you the day you were created. Und es heißt, in Arbeit und Gold waren deine Ohrringe und deine Perlen an dir an dem Tag, als du geschaffen wurdest. Every manner of musical instruments were made inside the body of Lucifer. Und alle möglichen Arten von Instrumenten waren in den Körper vom Luzifer drinnen. That is why the devil now rules the rock and roll world. Deswegen regiert der Teufel jetzt die And Rock'n'Roll-Welt. heavy metal and black metal, Und all Heavy kinds of Metal metal. und Black Metal und alle möglichen Formen von Metal. All kinds of metal rock music. Alle möglichen Arten von Metal- und Rockmusik. So he fell. Er fiel. Now key number 4. Schlüssel Nummer 4. You must be a people of praise. Ihr müsst ein Volk des Lobpreises sein. So that means you must be a worshipper. Das bedeutet, ihr müsst Lobpreiser, Anbeter sein. For such a purpose you were created. Aus dieser Bestimmung wurdest du geschaffen. Isaiah chapter 43 verse 21. Jesaja 43, 41. Ephesians chapter 1 verse 12. Epheser 1, Vers 12. 1 Peter chapter 2 verse 9. 1. Petrus 2, Vers 9. These three scriptures tells us Und diese 3 Schriftstellen sagen God uns, created us to show forth the praises of God. Gott hat uns geschaffen, um den Lobpreis Gottes hervorzubringen. And I show you another secret. Und ich zeige euch ein weiteres Geheimnis. Psalms chapter 8 verse 2. Psalm 8, Vers 2. There it is written Da steht geschrieben, that in the last days God will give a new song, dass in den letzten Tagen Gott ein neues Lied schenken a wird. new anointing Eine neue Salbung of songs from heaven. für Lieder vom Himmel. And those songs are for warfare. Und diese Lieder sind für geistlichen Kampf. When the people of God sing those songs, Und wenn das Volk Gottes diese Lieder singt, it will defeat the enemy. wird das den Feind besiegen. It will push back the enemy forces. Und es wird die feindlichen Mächte zurückdrängen. So a new anointing is kept in reserve. Eine neue Salbung wird hier aufbewahrt. And that anointing will be poured. Und diese Salbung wird ausgegossen werden. So key number 4, be a worshipper. Schlüssel Nummer 4, sei ein Anbeter. Constantly lift up the high praises of God. Beständig den hohen Lobpreis vor Gott zu bringen. In 2 Chronicles chapter 20, Und im 2. Chronik 20, when Israel went for war against Sennacherib, als Israel in den Krieg vor Sennacherib zog, God sent a prophet to tell them, hat Gott einen Propheten gesendet, ihnen zu sagen, let the worshippers go before the army. lasst die Sänger vor der Armee vorne wegziehen. And let them worship God. Und sie sollen Gott anbeten. But there is a problem here. Aber da gab es ein Problem. Listen carefully. Hört genau zu. When you worship God, Wenn du Gott anbetest, you should not just sing any song you like, dann solltest du nicht einfach nur Lieder singen, weil du sie jetzt magst. because they were told exactly how to sing and what to sing. Weil ihnen wurde genau gesagt, was und wie sie singen sollten. They were told to sing the beauties of God's holiness. Und sie sollten über die Schönheit und die Heiligkeit Gottes singen. Sing saying the Lord is good and his mercies endures forever. Und sie sangen und sie sollten singen, der Herr ist gut und seine Gnade währet ewig. This is what is missing in today's church services. Das ist es, was uns mangelt in den Gottesdiensten heute. Many of the songs that are sung are just silly songs. Viele der Lieder, die da gesungen werden, sind törichte Lieder. They do not exalt God. Sie verherrlichen Gott nicht. They do not magnify God. Sie erheben Gott nicht. It makes us feel good. Die machen nur, dass wir uns irgendwie gut fühlen. You guten.
dass du dich gut fühlst, me guten, dass ich mich gut fühle. doesn't bring glory to God. Aber es gibt Gott nicht Ehre. We must change Das müssen wir verändern and go back to the original way of worshiping God. und zurückgehen zu dem ursprünglichen Weg, Gott anzubeten. When you do that, Und wenn ihr das tut, the church will be transformed into the sword of the Lord. wird die Gemeinde zurücktransformiert werden in das Schwert Gottes. And in whichever direction the devil will come, Und aus welcher Richtung auch immer der Feind kommen wird, the sword of the Lord will turn around. da wird sich das Schwert des Herrn auch in diese Richtung bewegen. We read that in Daniel chapter 3. Und wir lesen das im Daniel 3. A flaming sword guarded the tree of life. Ein feuriges Schwert hat den Baum des Lebens bewacht. And it turned in every direction. Und es hat sich gedreht in jede Richtung. That's what your church will become. Und das ist, was deine Gemeinde werden wird. And that's what your life will become. Und das ist es, was dein Leben werden wird. You will become the sword of the Lord. Ihr werdet das Schwert des Herrn werden. Now listen what I said. Hört zu, was ich sage. I did not say you will hold the sword of the Lord in your hand. I did not say you will hold the sword of the Lord in your hand. Ich sage nicht, ihr werdet das Schwert des Herrn in der Hand halten. I said you will become the sword of the Lord. Ich sage, ihr werdet das Schwert des Herrn werden. Your whole self becomes the sword of the Lord. Dein ganzes Selbst wird das Schwert des Herrn. So you become a weapon. Du wirst zu einer Waffe werden. And which devil will dare come near you? Und welcher Teufel wird es wagen, sich dir zu nähern? Number 5. Nummer 5. Number 5, the key says this. Nummer 5, der Schlüssel sagt Folgendes. And the scripture says in verse 14, Und es heißt im Vers 14, you were the anointed cherub who covers. du warst ein mit ausgebreiteten Flügeln schirmender Cherub. So that brings us to key number 5. Und das bringt uns zum Schlüssel 5. You must be anointed with the Holy Spirit. Du musst mit dem Heiligen Geist gesalbt sein. Look at an example in the life of the Lord Jesus. Schaut euch das Beispiel im Leben vom Herrn Jesus an. Acts chapter 10 verse 38. Apostelgeschichte 10, 38. Now, not only you must be anointed, Du musst nicht nur gesalbt sein the anointing must not only be on your head, und die Salbung darf nicht nur auf deinem Kopf sein. but the anointing must cover you completely. Und die Salbung muss dich vollständig bedecken. Psalms 133 verse 2. Psalm 133, Vers 2. It is like the precious oil that came upon the head, Es ist wie das kostbare Öl, das auf den Kopf gegossen worden ist. running down the beard, Und es rinnt herunter den Bart, the beard of Aaron, den Bart Aarons. and running down the edge of his garments. Und es rinnt herunter bis zu den Enden seines Gewandes. So the anointing is not only on the head, Also die Salbung ist nicht nur auf dem Kopf, but it covers you completely. aber sie bedeckt dich vollständig. So that tells us Und das sagt uns, you must be filled with the Spirit all the time. du musst alle Zeit mit dem Geist gefüllt sein. And how to be filled with the Spirit all the time? Und wie sind wir die ganze Zeit immer beständig mit dem Geist gefüllt? Ephesians chapter 6 verse 18. Epheser 6, Vers 18. Praying in the Spirit all the time. Beständig alle Zeit im Geist zu beten. Praying in unknown tongues all the In time. unbekannten Sprachen alle Zeit zu beten. Then you are full of the Spirit all the time. Dann seid ihr alle Zeit voll des Geistes. And there is another meaning to be uncovered. Und da gibt es noch eine andere Bedeutung dafür, schirmend zu sein. It is to live a life of total submission to God. Ein Leben in voller Unterordnung zu Gott zu leben. This is a pattern we can learn from the life of the Lord Jesus. Und das ist ein Muster und das lernen wir aus dem Leben vom Herrn Jesus. If you read John chapter 5 and chapter 6, Und wenn wir Johannes Kapitel 5, Kapitel 6 lesen, the Lord Jesus says, da sagt der Herr Jesus, the Son can do nothing of his own der Sohn kann nichts aus sich selbst heraus tun, except what he sees the Father do. nur was er den Vater tun sieht. He lived a life of submission. Er lebte ein Leben der Unterordnung. So that is a covering. So das ist
dieser Schirm. See, when a woman covers her head, Wenn eine Frau ihren Kopf bedeckt, the Bible says it is a sign of submission to her husband. dann ist das, sagt die Bibel, ein Zeichen der Unterordnung zu ihrem Ehemann. And the Bible says Und die Bibel sagt, that covering is the Lord Jesus Christ. dieser Schirm ist der Herr Jesus Christus. So covering is a sign of submission. Und dieser Schirm, diese Beschirmung ist ein Zeichen der Unterordnung. So when you are totally submitted to the Lord God, Wenn du vollständig dem Herrn Gott hingegeben, untergeordnet bist, the wings of God covers you. dann werden dich die Flügel des Herrn beschirmen. You know, when the wings of God covers you, Und wenn die Flügel des Herrn dich beschirmen, it is a protection. dann ist das ein Schutz. So which darts of the devil can penetrate that wing and touch you? Und welche Pfeile des Feindes können dich da noch berühren oder treffen? Nothing. Nichts. And I tell you one secret. Und ich sage euch ein Geheimnis. The wings of God, Die Flügel Gottes, not only the wings of God, nicht nur die Flügel Gottes, but also the wings of the angels. auch die Flügel der Engel. Every feather is a sword. Da ist jede Feder ein Schwert. So when you are covered, Wenn du bedeckt bist, the sword from the feathers will fly out dann werden die Schwerter, die Federn herausfliegen, to strike the enemy. um den Feind niederzustrecken. Key number 6, Schlüssel Nummer 6. verse 14 says, Im Vers 14 heißt es, you were on the holy mountain of God. du warst auf dem heiligen Berg Gottes. Now, he was high up on the holy mountain of God. Und er war weit oben, hoch oben auf dem heiligen Berg Gottes. Now he fell down. Und dann fiel er herunter. So, key number 6, Schlüssel Nummer 6. you must abide in the mountain of God. Du musst verweilen auf dem Berg Gottes. How do you do that? Wie machst du das? That is living a life of prayer. Indem du ein Gebetsleben führst. Living a life learning to wait on God. Indem du ein Leben führst, indem du lernst, auf den Herrn zu warten. Exodus chapter 24, 2. Mose 24, verses 12 to 18. Verse 12 bis 18. Revive your prayer life. Erweckt euer Gebetsleben. Don't just pray 5 minutes a day. Bete nicht einfach nur 5 Minuten jeden Tag. That will never even defeat a cockroach. Das wird noch nicht mal wie heißen die? Cockroach? Eine Kakerlake besiegen. No cockroach in Germany? No? I don't. Sometimes. Sometimes. What is it Kakerlake. called? Kakalaka. Stimmt, ist richtig, ja? Stimmt Nice name, Kakalaka. das? Yeah? Kakerlake. Kakalaka? Kakalaka. Kakerlake. Okay. The cockroaches living in other countries will be so thrilled to hear the name Kakalaka. Also die Kakerlaken in den anderen Ländern, die werden so begeistert sein, diesen Namen zu hören. Because the word cockroach doesn't sound nice. Also das Wort Cockroach klingt nicht richtig, But nicht schön. Kakalaka sounds nicer. Aber Kakerlake stimmt. Aber Cockroach ist Kakerlake, ja? Stimmt das? Kakalaka, yeah, Kakalaka. Sounds like chocolate, you know? Sounds like chocolate. Klingt wie Schokolade. Same color, cockroach and chocolate, same color. Gleiche Farbe, Kakerlake und Schokolade. Next time I eat chocolate, I'll remember cockroach. Das nächste Mal, wenn ich Schokolade esse, erinnere ich mich an Kakerlaken. So, Sorry. increase your prayer life Lass dein Gebetsleben zunehmen and learn to wait on God. und lerne auf den Herrn zu warten. That is very important. Das ist sehr wichtig. When you learn to wait on God, you'll be transformed. Und wenn du lernst, auf den Herrn zu warten, dann wirst du transformiert werden. Your life will be renewed and transformed. Dein Leben wird erneuert und transformiert werden. Number 9. Nummer 9. 8. 5, 6, 7. 7. Right? 7. 7. Number 7, look at verse 14. Und wir schauen im Vers 14. You walked back and forth
in the midst of fiery stones. Mitten unter den feurigen Steinen gingst du einher. Now what is that? Was ist das? Highly exalted spiritual experiences. Hohe geistliche Erfahrungen. Now today, in these present times, Heute, in den heutigen Zeiten, people are desiring for spiritual experiences. verlangt es Menschen nach geistlichen Erfahrungen. But remember, Aber erinnert euch, highly exalted spiritual experiences can corrupt you. hohe geistliche Erfahrungen können dich auch verderben. The Bible says, Die Bibel sagt, Lucifer walked on the stones of fire. Luzifer ging auf diesen Feuersteinen. You know, there is a place in heaven, Es gibt einen Ort im Himmel and not everybody in heaven has access to that place. und nicht jeder im Himmel hat da auch Zugang zu diesem Ort. That place is near where the Father God dwells. Und dieser Ort ist in der Nähe, wo Gott der Vater verweilt. Only very, very high-ranking angels are allowed to go there. Und nur sehr hochrangige Engel haben dort Zugang. And he walked on those stones of fire. Und er geht auf diesen feurigen Steinen. Those are secret places of God. Und das sind geheime Orte Gottes. Every stone is full of revelations. Jeder Stein ist voller Offenbarungen. And I was meditating on this, Und ich habe darüber nachgedacht. and I saw in a vision Und ich sah in einer Vision, Lucifer walking on the stones of coal, on stones of fire, und ich sah, wie Luzifer auf diesen feurigen Steinen ging. and his face was looking down on the stones, Und sein Gesicht schaute runter auf diese Feuersteine. and his heart exalted with pride. Und sein Herz hat sich mit Stolz erhoben. Pride of his privileged position. Stolz über seine privilegierte Position. Highly exalted spiritual experiences can bring pride. Und hohe geistliche Erfahrungen können Stolz bringen, Can corrupt you with pride. können dich mit Stolz verderben. So guard your heart. Beschützt eure Herzen. Whatever experiences, God bless you. Mit was für Erlebnissen der Herr immer dich auch segnen wird. Humble yourselves. Demütigt euch. We read from the life of the Apostle Paul. Und wir lesen im Leben vom Apostel Paulus. In 2 Corinthians chapter 12 verse 7. Im 2. Korinther 12, Vers 7. A thorn was given to him so that it will keep him humble from all the high visions and revelations he received. Er hatte einen Dorn empfangen, der ihn in Demut halten sollte von diesen ganzen wunderbaren Offenbarungen und Visionen, die er bekommen hat. So guard your heart. Schützt euer Herz. Number 8. Nummer 8. Number 8, let's look at verse 15. Und lasst uns für Nummer 8 im Vers 15 schauen. You were perfect in your ways from the day you were created till iniquity was found in you. Vollkommen warst du in deinen Wegen von dem Tag an, als du geschaffen wurdest, bis sich Unrecht an dir fand. Key number 8. Schlüssel Nummer 8. Walk before God with a perfect heart. Wandel vor Gott mit einem vollkommenen Herzen. Genesis chapter 17 verse 1. 1. Mose 17, Vers 1. Matthew chapter 5 verse 48. Matthäus 5, 48. Commit all your ways unto God, Befehle dem Herrn alle deine Wege an, that he may direct your path. dass er deinen Weg führen und leiten wird. Number 9, Nummer 9, verse 16. Vers 16. By the abundance of your trading, you became filled with violence within, and you sinned. Durch die Menge deines Handelns fülltest du dein Inneres mit Gewalttat und sündigstest. Key number 9. Schlüssel 9. Do not merchandise the anointing of God. Handel nicht mit der Salbung Gottes. Don't sell the anointing. Verkaufe die Salbung nicht. Don't put a price to the anointing. Setze keinen Preis fest für eine Salbung. Freely you receive from God. Frei hast du es empfangen. Freely you give. Umsonst gibst du es. A good example of this is found in Acts chapter 8, Und ein gutes Beispiel dafür finden wir im Apostelgeschichte 8, verses 18 to 24.
18 bis 24. A former witch doctor, after he got saved at the revival in Samaria, Ein ehemaliger Zauberer, der in der Erweckung in Samaria gerettet worden war. wanted the anointing that the apostle Peter had. Und er wollte die Salbung, die der Apostel Petrus hatte. So he gave a large sum of money offering to Peter. Und er gab dann eine große Menge Geld, ein Geldopfer zu Petrus. He said, take this money Und er sagt, nimm das Geld and transfer your anointing to me. und transferiere deine Salbung zu mir. Many people today do that. Für heutzutage machen das viele Leute. They go to this man of God or to that man of God Sie gehen zu dem oder zu dem Mann Gottes and they say, put your hands on me. und sie sagen, leg deine Hände auf mich Transfer all your anointing upon me. und transferiere deine ganze Salbung zu mir. The apostle Peter told him, Und der Apostel Petrus hat ihm gesagt, you cannot buy God with money. du kannst Gott nicht mit Geld kaufen. You cannot do that. Kannst du nicht. Don't sell the anointing and don't try to buy the anointing. Verkauf die Salbung nicht und versuch sie nicht zu kaufen. Okay, again, what does this deal with? Und worum geht's hier? Attitude of the heart. Wieder mit einer Haltung des Herzens. The anointing is not yours. Die Salbung gehört nicht dir. It's not yours to possess. Gehört nicht dir, dass du sie besitzt. The anointing belongs to the Holy Spirit. Die Salbung gehört dem Heiligen Geist. You are just a servant. Du bist nur ein Diener. Remember that. Erinnere dich You daran. are not master. Du bist nicht Meister. You are servant. Du bist Diener. And what is a servant? Was ist ein Diener? This morning I saw a wonderful example of what is a servant. Heute Morgen habe ich ein wunderbares Beispiel davon gesehen, was ein Diener ist. When I am introduced, Als ich vorgestellt wurde, they said, oh, he's a servant of God. hier, das ist ein Diener Gottes. Today, that title becomes something where you're flying high up in the sky. Heute ist dieser Titel etwas und du fliegst damit hoch weit in den Himmel. Servants of God. Diener Gottes. 2 horns come up. Kommen 2 Hörner raus. Servant of God. Diener Gottes. So this morning, after my session, I went to the restroom Also heute Morgen nach meiner Session bin ich zur Toilette and I saw one of our volunteer cleaning the toilet. und ich habe gesehen, wie jemand bei uns die Toilette gereinigt hat. He is our faithful partner from Switzerland. Und es ist ein treuer Partner von uns aus der Schweiz. At that time, nobody was in the toilet. Zu dieser Zeit war sonst niemand in den Toiletten. He was all alone mopping and cleaning the toilets. Und er war dort ganz alleine und hat dort die Toiletten gewischt und sauber gemacht. And the toilet was sparkling clean. Und der Boden, er war glänzend sauber. So clean you can stay there. So sauber, man hätte dort bleiben können. So when I went into the restroom, I looked at him. Und als ich bin dann in den Waschraum und ich habe ihn angeschaut, He didn't notice me coming in. er He didn't notice me. hat mich nicht bemerkt. And he was happily mopping and cleaning and singing song. Und er hat da fröhlich gewischt und gereinigt und ein Lied gesungen. So I thought to my heart, Habe ich im Herzen gedacht, what a dedicated servant heart he has. was für ein hingegebenes, dienendes Herz er hat. He's not standing here. Er steht hier nicht. Nobody knows him. Niemand kennt ihn. But all alone in cleaning the toilet. Aber dort ist er ganz alleine und reinigt die Toiletten. The eyes of God looking at him. Und die Augen des Herrn waren auf ihm. See, nobody knows him. Keiner kennt ihn. If I didn't tell you, you wouldn't know him. Wenn ich, who, what? Brother, stand up. Yandar Chinalanga. Bruder, steh mal auf. Give a good clap to that brother. Gebt ihm mal einen guten Applaus. He is that servant of God. Er ist ein Diener Gottes. Amen. Amen. What he did is same as what I am doing here. Und was er tat, ist das Gleiche, was ich hier tue. So what I should think myself, Was ich selbst denken sollte. he cleaned the toilet, Er hat die Toilette gereinigt I am cleaning you. und ich reinige euch. Amen. Ja? Same. Gleiche. So I must not think no horns. Also, ich muss keine Hörner hier kriegen. He has a mop in his hand. Er hat diesen Wischmopp in der Hand. I have Bible in my hand. Ich habe die Bibel in der Hand.
That's the only Das difference. ist der einzige Unterschied. Our rank is the same. Unser Rang ist der gleiche. Keep that attitude in your heart. Halte diese Haltung in deinem If Herzen. you have that attitude, Wenn du diese Haltung hast, you will not fall. dann wirst du auch nicht fallen. So remember that. Erinnert euch daran. Number 10. Nummer 10. Walk humbly and meekfully before God. Wandle demütig und sanft vor dem Herrn. That is the 10th key. Das ist der 10. Schlüssel. Matthew chapter 11 verse 29. Matthäus 11, 29. Walk humbly and meekly before God. Wandle demütig und sanftmütig vor dem Herrn. In Ezekiel chapter 28, Im Hesekiel 28 you'll find that verse 16, therefore I cast you as a profane thing out of the mountain of God. und wir finden, Verse 17. und wir finden im Vers 17. Your heart was lifted up because of your beauty. Dein Herz wollte hoch hinaus wegen deiner Schönheit. You corrupted your wisdom for the sake of your splendor. Du hast deine Weisheit zunichte gemacht, deines Glanzes willen. So key number 10, Schlüssel Nummer 10. walk humbly and meekly before God. Wandle sanftmütig und demütig vor dem Herrn. When you walk humbly and meekly before God, Wenn du sanftmütig und demütig vor Gott wandelst, you will always abide under the shadow of the Almighty. wirst du beständig im Schatten des Allmächtigen bleiben. When you are abiding under the shadow of the Almighty, Und wenn du im Schatten des Allmächtigen bleibst, the power of the Most High surrounds you. wird dich die Kraft des Höchsten umgeben. When the power of the Most High surrounds you, Und wenn dich die Macht des Höchsten umgibt, all power and all authority is in your hands. dann ist alle Macht und alle Autorität in deiner Hand. When all power and all authority is in your hands, Und wenn alle Macht und alle Autorität in deiner Hand ist, then the devil is under your feet. dann ist der Teufel unter deinen Füßen. Amen. Amen. He's under your feet. Er ist unter deinen Füßen. These are the 10 keys to defeat the devil. Und das sind die 10 Schlüssel, den Teufel zu bekämpfen und zu With these besiegen. 10 keys, you can war over the dragon over your nation. Und mit diesen 10 Schlüsseln könnt ihr gegen den Drachen über eurer Nation kämpfen. Amen. Amen. Are you ready to wage war? Seid ihr bereit, in den Krieg zu ziehen? Are you ready? Seid ihr bereit? Stand up to your feet, Lasst uns please. mal aufstehen.